Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Gehen wir, Fred Los, gehen wir, habe ich gesagt Ist ja nur ein kleiner niedlicher Schnappschuss, oder? Ja, wenn wir nicht alle misschuldig an einem Mord wären Wenn die keine redet Die redet nicht Nicht, wenn sie weiß, was gut für sie ist Wie heißen sie? Rose Ich bin Pinky Sie sind wie ich Altmodisch Sie sind die Art Frau, die ich mag Hast du jemals verliebt? Oh, ja Das behaupten alle Du weißt gar nicht Wie das überhaupt geht Dieser Mann von vorgestern Ist er das? Es tut mir leid, Miss Anna Was haben sie denn? Du willst also sagen, dass einer von Kite Manfred umgebracht hat Das weiß ich nicht Und frag besser nicht Einer muss es doch tun Ihr Freund ist ein Mörder, Rose Ich glaube, sie wissen mehr, als sie zugeben Zwei Männer sind tot, Pinky Und irgendwie hast du damit zu tun Wieso vertraust du mir nicht, Pinky? Sie hat geredet Du solltest das doch mit Rose regeln Ich hab's dir tausendmal gesagt Hör auf mein Rat Hau schnell ab aus Brighton Aber das ist unsere Stadt, oder? Pinky Brown hat einen Mann umgebracht Sie weiß davon und deshalb schwebt sie in allerhöchster Gefahr Du bist gut, Rose Und ich bin böse Wir sind füreinander bestimmt Ihnen ist doch egal, was mit mir passiert Ihm nicht, denken sie Denn wenn sie dem Mädchen nur ein Haar krümmen Dann gibt es nichts Was mich daran hindern könnte Sie den Wölfen zum Fraß vorzuwerfen Liebst du mich, Pinky? Die Frau gibt nie auf Sie wird uns wie eine Verhörte weiterjagen Und darauf warten, dass wir irgendwann einen Fehler machen Rose Angst? Nicht, wenn ich bei dir bin